ME, MYSELF AND I Ah, guten Tag, Monsieur Michel Sie heute hier? Ich störe Sie doch nicht Gehen Sie nach Hause, Ihr Mann wird schon warten Er ist tot Er ist verdammt, stimmt, er ist tot Elsa! Was machst du? Doch nicht etwa Staubsaugen? Lassen Sie das sein! Lassen Sie aber ich los! Das ist meiner! Sie weiß von uns Du machst ja völlig umsonst Sorgen Nein, verdammt, sie hat keinen Schimmer! Was wollen Sie denn jetzt? Die Decke in meinem Wohnzimmer ist klatschnass Ich werde Sie nicht hereinbitten Natürlich nicht Nein, nein, es ist doch nur, weil ich spät dran bin Leo! Geht das nicht? Ein bisschen leiser Scheiße! Sehr charmant Ich meine, was machst du hier? Nathalie, die Wahrheit sagen Aber warum heute? Warum ausgerechnet heute? Warum verdammte Scheiße? Ich glaub's nicht, ich hatte doch gesagt Ich will mir das Album anhören Was machen all die Leute hier? Kleine Nachbarschaftsfeier Das ist heute echt mein Tag Du bist ein Egoist? Ich bin ein Egoist, ich... Elsa, was willst du hier? Ich werde mit dir reden Wollt ihr mich in den Wahnsinn treiben, oder was? Es gibt ein riesengroßes Problem Wir wollen ein Arbeitstimmer haben und kein Schwimmbad zum Teufel Das ist ein Versicherungsfall Aber ich nix Versicherung Wie, du nix Versicherung? Sie, sie mich bezahlen schwarz? Ja, stimmt, ja Wo er recht hat, hat er recht ? Ich sage dir in Oswald